Der Rosberg startet einfach weg. Ja, unglaublich. Wie eine Rakete. Gleichzeitig der Hamilton los. Hamilton. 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 Ja, Hamilton. Lässt sich von alle überholen. Ja, der Depp. Hamilton. Ja, wenn er net fahren kann, gell. So, ich fahr jetzt mal da zur Basis runter. Yep, mach das. Uh, yeah. Ich bleib herum. Ja, ich mach diesmal Rambo-Modus. Wie sonst auch immer. Wie sonst auch. Unverändert. Ja, ich mein aber eher die Buffen-Auswahl. Okay, kann das sein, dass ich vorher ein Maschinengewehr gehört hab? Das ist doch beim Nachladen, das hab ich gehört. Nein, nachgeladen hab ich gar nicht. Nicht? Aber Nein. das hat sich eindeutig nach einem Maschinengewehr vorher gehört. Ja. Ist so. Hab ich ja recht gehabt. Servus. Where are you, my friend? Hier. Ah, servus. Jawohl, nice. Lassen wir uns nimmer verarschen jetzt. Nein. Aber eigentlich sollte man ja nur ein paar Leute erschießen. Ja, eh. Fahren wir zu der coolen Basis. Okay. Und zwar in der Innenperspektive, das kann nur gut gehen. Vor allem die Stelle da. Da liegt ja der scheiß Baum. Jawohl, nice. Wow. Schöner Slide. Und sitzt hinten und lässt sich chauffieren da. Ja. Mit breit gespreizten Beinen. Natürlich. Ja, passt. Hey, ich seh die Basis, cool. Der Fehler ist ja verschwunden grad. Wow, ja. Hey. Hey, was haben sie da gemacht? Schweine. Geh trotzdem vorbei. Boah, zwei Helis, zwei fette. Holy shit. Direkt nebeneinander. Die kann man gut starten. Jawohl, Gillis. Nein, bitte. Heli kommt. Fuck. Ich seh ihn, aber ich hör ihn nicht. Nein, ich hör ihn, aber ich seh ihn nicht. Wo ist er denn? Nein, nein, am Radar quasi. Ach so. Ah, da ist er. Dann kommt er um zu uns. Ja, passt. Dann warten wir dabei. Ja, ich schieß ihn jetzt einfach ab. Ah, da kommt er, ja, ja, ich seh ihn. So, Raketen oder so ein Shit. Der stürzt schon ab, die Hörner. Mann, Alter. Holy shit! Boah! Oh! Oh! Das wird nicht überleben. Holy shit! Boah! Oh! Oh! Ich hab's überlebt, aber knapp. Wo warst denn du? Ja, direkt beim Heli. Also bei den anderen zwei Helis. Die hat's beide zerrissen. Leck mich am Arsch. Wo der Zombie hingerannt ist. Leck mich, ja, ich hab mir schon gedacht, alter Schwede, der kommt ganz schön runter. Fuck. Boah. Da hat's alles zerrissen. Sau gut. Ja, das waren unsere Helis. Ja, so viel dazu. Boah, cool, da stehen zwei Helis. Ich wollt nämlich grad reinschauen, ob was drinnen ist. Tja. Fahren wir halt wieder. Fahren wir wieder. Fahren wir zu der einen Basis links oben. Ja, können wir machen. Ganz klassischer Weg. Hä? Der ganz klassische Weg, wie wir's immer machen. Obwohl, ich brauch halt eigentlich einen besseren Rucksack, sollen wir mal irgendwo in Stary oder so schauen? Ja, ja, können wir auch machen, Stary. Und ein bisschen, also vielleicht sehen wir auch so Heli-Crashs. Ah, nein, das war die Basis, die Bleiben wir da mal ein wenig im Teich stehen. War der jetzt scharf. Alter! Ah, renn! Wir stehen mitten im Wasser. Renn! Oh Gott, geh außer, geh außer, ich komm net außer. Gut gemacht. Gut gemacht, Harry. Wo bist denn hin? Ja, oh, er brennt. Ja, ich bin. Wart, ich muss ab. Scheiße, ich kann net aborten. Ja, ich bin wahrscheinlich hin. Nein, ich hab dich gesehen. Oh, fuck. Oh, lauf! Wieso explodiert das? Oh, shit. Wieso brennt das? Ja. Wenn man ins Wasser fährt. Wenn man ins Wasser fährt. Ey, leck mich am Arsch. Jetzt hab ich ganz schön geschwitzt, wollt mir grad auslocken und das is net gegangen. Holy shit, weil er hat null reagiert grad. Wo bist denn jetzt hingerannt? Da hinten? Da bin ich hinter dir. Ganz nah grad. So. Ja, gut, dass wir das Auto austauscht haben. Da is wer in der Nähe. Ah ja. Ein Heli. Ja. Schießen wir gleich wieder runter. Ja, ich schieß ihn gleich wieder runter, wenn er. Ah, das is ein dritter. Also, da is noch wer da. Nein. Ich seh nur zwei. Mir hat's grad drei angezeigt. Jetzt ganz kurz drei angezeigt. Okay. Holy shit. Ah, getroffen haben wir ihn. Also du, geh mal davon aus. Ich hab's mal kurz gesehen. Ich schau mal, was da für Rucksäcke gibt. Da in die Häuser was liegt. Einfach weitergelaufen. Bissel gucken. Charles, dort hinten is ein Jeep, ich glaub, der geht. Und da is wer in der Nähe. Ah ja. Ja, das werden eh die sein vom Heli. Wahrscheinlich, ja, da müsste man fast aufpassen. Was? Ah, da müsste man fast aufpassen. Aber wir tanzen nicht. Ah, da kommt ein Auto. Wo? Von unten. Den schieß ich aus, ja. Ja, schieß ihn aus. Boah, voll schlecht geschossen grad. Alter, der verzirkt wie Sau. Ja, voll. Ja, ich hab noch. Hast du ihn? Ja. War das noch einer? Ja. Pass auf, ich renn da ja auch grad mal drum, gell? Ja. Alter, die verzirkt voll, die Aimpoint. Die tausche ich wieder aus. Hey! Irgendwer is ausgestiegen. Nein, nein, ich hab noch. Ach so. Er liegt da, ich hab den Motor ausgeschalten, weil er so laut war. Servus. Puh. Was hat denn der so? Bissel was zum Essen. Alter Schwede, bist du laut. Mit deinem scheiß Bus. Ja, der M240 Rounds sind drinnen. Das ist Schicksal halt. Ja, das reicht einmal. 600 Schuss, oder? Das sollte reichen. Ja, kann knapp werden. Oh Gott. Wie geht's denn dem? Umgerechnet ungefähr 20 Helis, das du schießen kannst. 20 bis 50 Helis. Hey, ich bin auch aus dem Spiel gekickt worden. Was, wirklich? Receiving. Bist du schon drin? Ich hoff, du bist es. Okay. Ah, Lag. Ah, Lag. Boah. Oh, shit. Alter, fetter Humvee. Ja, Humvee heißt der. Ja, pass auf, ich steh hinter dir und ich glaub, wir haben grad Ping-Probleme. Ich steig ein. Ah, nee, ist zugefahren. Ah, Lag, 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 Lag. Mega Lag. Puh. Sollen wir nicht nochmal in der Basis schauen? Also jetzt, wo wir grad da sind. Gute Idee. Eigentlich schon. Voll der scheiß Ping. Ein Rucksack. Rucksack, ja. Den nehm ich mir. Ja. Danke. Was? Ja. Hättest du noch gebraucht? Nein, nimm ihn du. Das ist völlig wurscht. Braucht Nein, Mann, ich hab eh so ein Survival-Ding. Ja, ich hab eh, aber also nimm ihn du bitte. Nein, nimm ihn du. Nein, nimm ihn du. Du legst auf, nein, du. Nein, nimm ihn du. Ich brauch ihn nicht. Voll gestrichen jetzt. Genau. Schieß ich dich gleich. Arsch, ich brauch ihn nicht. Ja, auf geht's. Wo fahre mer hin? Fahre mer zurück zur Hay Station. Ja, hätt ich jetzt ach gesagt. Passt. Ja, dann würd ich sagen, du hupst jetzt einmal, dass se wissen, dass mer kemmen. Weil das definitiv wär. It's Jack from TeamSpeak. Siehst du den? Nein. Siehst du net. Werd sich da irgendwo verpisst haben. Da rennt grad wieder Zombie umetum. Ah, da drin. Da drin is er. Ah, ja. Hinter die Baracken. Granaten wär zu cool. Kann man runterschießen? Nein, geht net. Geht sich net aus. Wir müssen einfach reinfahren. Ich geh in den Gunner Seat und wir fahren rein, oder? Ja, er schaut her. Is er in den letzten Baracken, oder was? We're not friendly. Ah! Was machst du? Hey, pass auf! Da fährt überhaupt nix. Ich schieß mal in die letzte Baracken einfach rein, oder? Ich hoff, dass er noch drin is. Ich kann's net sicher sagen, Harry. Ich seh ihn net. Ja, ich seh ihn ach nimmer. Ich seh ihn nimmer. Shit, wo is der hin? Wir fahren einfach die letzte Baracken an Seiten hin. Hätt ich ach gesagt, ja. Und ballert durchs Fenster durch. Holy shit. Ah, na. Ich fahr noch a Stickel weiter hinten, dass mer das letzte Fenster ach gscheit haben. Geht? Nein, is net drin, oder? Is er net. Penner hat sich verpisst. Der muss mal nachladen. Ja, vielleicht hat er sich eh schon aussi verpisst, während wir da auf der Seite rumgeschissen haben. Das kann gut sein. Vier Leut. Vier Leut? Oh, jetzt verpissen wir uns. Ja. Unser Mal. Ach, sag einmal, hat sich der seine Freund geholt? Ja, wahrscheinlich. Bin jetzt ein bissel verwundbar. Magst schnell wechseln? Ah, jetzt is nur noch einer da. Das heißt, die kommen von der anderen Seite. Die kommen von links, ja, bei der Straße. Schau mal zur Straße, weißt du, wo man normal raufkommt. Ach so, ohne wechseln jetzt. Ja, passt. Nee, ich muss ja schießen vielleicht. Weil vielleicht schleichen sie die auch einfach von der Seite an. Kann man gut vorstellen. Da oben steht auch ein Jeep. Ja, mach ihn kaputt. Ja, den wird's gleich zerreißen. Okay. Oh, fünf Leute. Oh, da is er, oben über uns. Oh, shit. Ah, da. Boah, shit. Jetzt wird auf uns geschossen. Trau dich nach vorne, das kann er reinschießen. Woher schießt der? Erster Stock, gell? Von oben. Kann das sein, dass die zusammengehört haben? Weil der hat jetzt extra die Leuchtraketen doch auf uns geschossen. Also Position von uns, na. Das war dann schon sehr pro. Sollen wir nochmal zurückfahren? Auf der Straße da jetzt. Nicht auf Ja, auf der Straße. Okay. Auf der Straße sind wir schneller, da kannst du auch besser ausweichen und so. Stimmt. Da fordert mer sich aber schon a ziemlich heraus, du. Ja, müsstest halt a bissel Serpentinen aa machen. Ja, das wird zum Zielen ziemlich schwer für die. Jetzt wird's eh gleich wieder schießen. Irgendwer schießen. Gut. Das war, ja, da oben. Bei die Heuballen, oder? Da oben bei die Heuballen. Fahr ich auf, oder? Ja, fahr auf. Boah, musst aber echt aufpassen jetzt. Das kann auch. Ja. Das sind mehr Leute. Oh shit. Oh shit. Da liegt einer. Ich fahr drüber. Da liegt er. Oh shit, ich muss nachladen. Ah, der is hie. Den hab ich erwischt. Wo is der andere? Der is aa hie, oder? Ich glaub schon. Über den Ghillie, den ich grad drüber gefahren bin. Fahr mer in die Basis. Was? Na. Ja, was? Das is mir zu gefährlich. Jetzt auf einmal war das zu gefährlich. Wir haben grad keine Ahnung, wie viele Schüsse überlebt. Ja, wir haben sie jetzt voll herausgefordert die ganze Zeit. Voll herausgefordert. Weißt, wenn's genug ist, dann soll man eigentlich aufhören. Ja. Ist wieder noch einer da, ja, die sind alle da unten bei den Barns und so. Ja, aber unser Wheelie ist leicht gelblich schon. Ja. Jetzt sind sie ungefähr 50 Mal angeschossen. Also, wenn sie uns nur 100 oder 200 Mal anschießen, dann. Da passt schon. Und ich müsst jetzt schnell 2 Minuten telefonieren, der Würfel hat mich grad angerufen. Do it. Dann bin ich gleich wieder da. Ja, ich save mal das Auto. Ja. Bis gleich. Bis gleich. Okay. Servus. Ich bin tot. Was? Ja. Wie? Ja, da ist grad so ein Ural dahergekommen und der hat irgendwie, keine Ahnung, viel herumgelaggt und ich hab auf sie geschossen. Und dann ist der Ural durch die Wand von der Basis gefahren und auf einmal war er hinter mir und hat mich zusammengeführt. Das war die Retourkutsche, ja, super. Ja. Fuck! Ja, gut, dass ich mich hier ausgeloggt hab grad. Ja. Holy shit. Help me, somebody. Let's go.